Die Anlegerbeiträge für den Ausbau von Straßen werden in Hoyerswarda gesenkt. Der Stadtrat beschloss einstimmig die Änderung der bisherigen Satzung. So werden künftig zum Beispiel für die Sanierung von Anlegerstraßen oder Wirtschaftswegen statt 75 nur 22,5 Prozent, für Haupterschließungsstraßen 15 Prozent, bislang waren es 50 und für Hauptverkehrsstraßen nur 7,5, gegenüber 25 Prozent vorherfällig. Die Reduzierung ist möglich, da der Freistaat eine neue Förderrichtlinie zum Ausbau erlassen hat. Damit gibt es mehr Zuschüsse, die den Eigenanteil der Kommune und damit beitragspflichtige Summe der Anleger senken.